Zeit. Und jetzt möchte ich sie euch erklären. Zuerst habe ich angefangen mit einem Dropkick. In anderen Tutorials von mir könnt ihr gerne die Dropkicks nachlesen bzw. nachschauen. Und so the first move was a Dropkick. And I'm explaining the Dropkick move in other tutorials. So you can Google Dropkick and say, yeah, you will find it. So I do Dropkick, Dropkick, Dropkick. Und dann habe ich einen Hakala gemacht. Links Kick, rechts hoch und runter. So I did a kick, up, accent down, like a Hakala. And again this side. One and two and three and kick, up, down. I do this two times. So jede Seite einmal. Every side one time. I start left. And drop, kick, drop, kick, drop, kick. Three times. And the fourth is boom, boom, boom. Boom, boom, boom. And again, one and two and three. Dum, dum, dum. Kick up, down. And then I have some accents. Und dann ein paar Akzente. Und die Akzente mache ich wie folgt. Ich gebe der linken Seite runter, wie ich es vorsagte. Also ihr kennt ja ein Maria, oben nach unten. Und die linke Seite macht einen Akzent nach unten, macht das mit meinem Knie nach unten. Also ein Sforzato mache ich. Links, rechts. Und dann gehe ich vorne mit der Beckenkippe runter und hebe sie wieder an. Also ich tue. Na, links runtergehen, nach rechts runtergehen, vorne und dann nach hinten. Ganz normale Beckenkippe, nur dass ich vorne runterkomme, so absetze und dann wieder anhebe. Also vorne runter, bisschen mit dem Bauch rausplumpsen, aber nicht zu viel. Und ziehe wieder ein, indem ich den Becken hochkomme. Also links, rechts, vorne und hinten. I do left side Sforzato, right side, front down and up with your pelvis. So, danach mache ich die Brust, also eine schöne Brustbewegung, einfach einen Brustkick, hoch und runter. Und da passe ich ganz, ganz, ganz doll darauf auf, dass ich nicht mit den Schultern nach hinten gehe. Also ich mache jetzt nicht so und so, sondern ihr müsst ganz isoliert tanzen. Einmal die Brust anheben und absetzen. Wenn ihr ein bisschen mit den Schultern spielt, ist das gar kein Problem. Aber passt auf, dass ihr nicht zu sehr ins Hohlkreuz geht, sondern nur die Brust anheben und absetzen. So, dann ein Chest Move, up and down. Also das Ganze nochmal. One, two, three, four, up, down. Das waren 6 Mal. Von 8, 7, 8 drehe ich mich zur anderen Seite, damit ich dem anderen Publikum, also der anderen Seite, das präsentiere. Oder eben die andere Seite auch mal gesehen wird und getanzt wird. Natürlich dasselbe. Also ich mache dasselbe, allerdings mit der rechten Seite zuerst. Rechts runter, links runter, einmal vorne runter, wieder hinten, hoch und runter. Also ja, wir sehen, ich starte jetzt mit der rechten Seite. So right side at first. One, two, front, back, chest, up and down. Und hier habe ich bei 7 und 8 ein Kamel mit einem Schulterschieben. Das ist ein Schulterschieben. Und mit einem Schulterschieben zusammen gehe ich einmal runter und gehe wirklich mit Zwerchfell auch rein. Jede Bewegung einzeln und setze auch schön ab. Also, ganz normal. Links, rechts, vorne, runter, Brust hoch, runter, wechseln. Rechts, links, vorne, hinten. Brust hoch und runter und gleichzeitig eine Cobra oder ein Kamel nach unten. So, belly roll, down. Wrist, chest, shimmy. Okay. Und dann habe ich eine ganz, ganz tolle Bewegung gemacht auf diesem Dumm, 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 Tak, Tak, Tak. Und jetzt 1, 2, 3, das Trommel immer sehr gerne. Also in diesem Fall ist das Suzu Pampanin aus Amerika. Also ich liebe diese Trommlerin. Und die haut da richtig schön rein. Und es sieht halt super geil aus, wenn die Hüfte eine geile Bewegung macht. Allerdings gehe ich so mit einem Twist nach hinten. Es sieht wie ein Drop aus, aber ich gehe mehr wie so ein Twist, haue ich die Hüfte nach hinten und es sieht dann immer richtig pompös aus. Und boom, boom. Und ich haue sie wirklich mit Akzent und halte hinten auf. Eins, zwei. Und bei diesen zwei Malen mache ich auch so ein Shimmy rein, weil sie hat auch so ein schönes Shimmy drin. So, ihr kennt auch so eine Shimmy at this part, wo ihr do the dumm, dumm with Shimmy comeback. So, also, ihr macht dumm, dann comeback with Shimmy. Dumm, comeback with Shimmy and then double, dumm, dumm. Und dann 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, like a body wave, up. Aber mit Akzenten. So the body wave is accents. 1, 2, 3. And then the other side. Change the feet like this to the other side. And I come up with one side to the front and back, back. Yeah? So
Dum, Shim, Shim, Dum, Shim, Shim, Dum, Dum. 1, 2, 3. Und dann habe ich das Ganze nach vorne gemacht. So, okay, this is the same move, but with hit tips. Also, not with a drop or with a twist back, with a hit. Bam! So, imagine you have here a drum and you want to make the noise by yourself. Boom, shim, shim, boom, shim, shim, boom, boom. And then you get 1, 2, 3, bam, bam, bam. And then the other side, you come from to the front, really with a lot of energy and power. Boom! You have viel Kraft vor allem. Dumm. Und dann gleich vorne hoch. Und dann schiebe ich wieder runter. Hip. Schiebe ich wieder runter. Hip. Hip. Und 1, 2, 3. Becken, Brust, Kopf müsst ihr hochgehen. Und achtet darauf, dass ihr das isoliert macht. Ich mache da keinen schönen Body Move, schönen Smooth, schönen Weich. Ich bin relativ akzentuiert. Dumm, dumm. Und der Kopf, diese kleine Kopfbewegung habe ich da drin. So, alles nochmal. Everything together. Without a break. I start with drop kick. 1 and 2 and 3 and up and down. Drop and drop and drop and up and down. Accent. Bam, bam, front, back, bam, bam. Change the side. Left, bam, dum, zack, zack, zack. And shin with back down. Ready roll. 1, 2, 3, 4. Up, up. Change the side. And right, tack, dum, tack. Up, down. And again the same. So right side. Dum, shim, shim, dum, shim, shim, twist, twist, dum, dum, tack. Dum, shim, shim, dum, shim, shim, dum, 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 tack. Ganz wichtig, ihr seht meine Position, die Haltung. Ist auch ganz wichtig an der Stelle. So you see my position and you have to stay really powerful and graceful. And then the other side. Dum, shim, shim, dum, shim, shim, dum, dum, tack, tack, tack. And change. Dum, shim, shim, dum. Dum, dum, tack, tack, tack. And then I started with shin. And then, on one part, start with Camille, and then I go just with the body wave down. Okay. This was the beginning from the drum solo from the CD Suzu Pampanin, Cairo Cats and the Cairo Cats. Ja, lasst mich nicht lügen, das ist von Suzu Pampanin und the Cairo Cats. Und das Lied heißt Trommel Solo, also Drum Solo. Und es war eine kleine Einleitung, also wie ihr das starten könntet, tanzen könntet. Ich schreibe auch nochmal unten in die Beschreibung, wo man die CD kaufen kann. Aber ich finde die CD auch enorm geil. Ja, macht weiter mit den Videos. Ich wünsche euch viel Spaß dabei. Liked es, teilt es. Und ja, wenn ihr gute Kommentare hinterlässt, würde ich mich sehr freuen. Ciao.